Ja, heute noch ein Video direkt von unserem Lagerfeuer. Haben wir jetzt die ganze Zeit viel Spaß gehabt mit der Familie. Und immer wenn ich in ein Feuer reingucke, dann kriege ich so bestimmte Gedanken. Ich weiß nicht, was du denkst, wenn du ein Feuer siehst. Ich muss an einen Bibelvers denken und deshalb passt das auch zu einem Video auf Lies Bibel. Und zwar steht in diesem Bibelvers, das ist der Vers Hebräer 12, Vers 29. Unser Gott, oder denn auch unser Gott, ist ein verzehrendes Feuer. Und das passt so wenig zu einem Gottesbild, das heute vermittelt wird, von den gibt's gar nicht, bis zu er ist irgendwie so ein Opa, der jeden reinlässt in den Himmel. Weißer Bart, kann keinem was tun. Passt einfach gar nicht. Da steht, unser Gott ist ein verzehrendes Feuer. Ja, wer von uns würde jetzt gerne seine Hand da reinhalten? Wenn ich mir vorstelle, dass Gott ein verzehrendes Feuer ist, ist das Feuer wahrscheinlich viel heißer als so ein Lagerfeuer. Aber selbst da will jetzt keiner seine Hand reinhalten. Wenn ich jetzt meine Bibel da reinhalten würde, würde sie anfangen zu brennen. Und lange kann ich das auch nicht machen. Und deshalb hatten eigentlich generationen lang die Menschen große Furcht, Gott zu begegnen. Und zwar richtig. Gottesfurcht. Weil Gott hat nur einen Weg bestimmt, wie man ihm nahen kann, ohne dieses verzehrende Feuer zu spüren. Und das ist der Weg über den Glauben an einen gekreuzigten, auferstandenen Herrn, nämlich den Herrn Jesus Christus. Der hat nämlich die Flamme des Feuers des Gerichtes Gottes ausgehalten auf Golgatha, für dich und für mich. Und dann erlebst du, wenn du das glaubst, nicht das verzehrende Feuer in Ewigkeit, wie Gott auf einmal gegen dich ist, sondern so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, auf dass jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern ewiges Leben hat. Jetzt kommt ein Zug. Weil das live ist. Und das Leben gibt es nur bei Jesus. Deshalb lies Bibel.